Hier ist auch ein Grab von ein junger Mädel. Die Schrift oben ist sehr interessant. Mein Herr kam zu seinem Garten, zu dem duftigen Ort, zu weiden in die Plantagen, in den Garten und sammeln die Rosen. Hier liegt Breine, die heißt Sanja, die Tochter von Josef Bin Haver. Haver ist ein Titel in Deutschland, ein guter Titel. Pinchas Kaliwanski, Zazal, geboren am Hofzayna Dar, Tovrish Zadig Aleph, und Tovrish Zadig E gestorben. Beis Gimel Dalede mit vier Jahren. Also hier in Frankfurt, Amain, sieht man auch. Aber diese Schrift oben, Lelaket Shoshani, dass Hashem will auch die Rosen von seinem Garten. Das kommt von Shira Shirin, von hohe Lieder. Gibt so einen Midrash, das Hashem will manche mal die Zadigin, die gut duftige bei sich. So siehob mal lichtige Ganeiden.